Wir bauen eine Modellbahn und es hat sich schon einiges getan hier auf unserer kleinen Märklin-Anlage seit der letzten Episode. Unser Baustellenzug kann schon hin und her rangieren und von einem Gleis aufs andere wechseln, hat auch seinen kleinen Volvo-Bagger hier schon geladen. Und wir fahren mal rüber aufs andere Gleis, auf die linke Spur und halten dort mal den Zug an. Mensch, ist das schön geworden. Schaut euch das mal von allen Facetten an, hier von oben. Da ist richtig was, hat sich was getan seit dem letzten Mal. Vor allem seit der ersten Episode, als das hier alles noch ein nackiges Layout war, als einfach nur die Gleise auf der Anlage gelegen sind. Und jetzt sieht das hier schon nach richtig süßer kleinen Miniaturwelt aus. So, ich schaue ein bisschen drauf mit euch gemeinsam und wir schauen mal, was sich seit der letzten Episode getan hat. In der letzten Episode haben wir ganz viel Leim eingestrichen auf der Anlage und haben Gras auf die Anlage draufgeschüttet. Einmal mit so einer kleinen Sprühdose und einmal mit einem elektrostatischen Begraser. Ich habe mir mal verschiedene Gräser geholt gehabt und dann haben wir bei der Gelegenheit auch gleich nochmal die Gleise eingeschottert und das wollte ich euch nochmal zeigen. Also hier habe ich nochmal so eine Grasmischung mit dabei. Könnt ihr hier sehen, vorne an der Seite, das war jetzt so ein unterschiedliches Wildgras, was wir hier haben, so eine Waldwiese zum Beispiel, die kann man hier drüber streuen. Und ich hatte beim letzten Mal, noch einen Graskleber gefunden und einen Schotterkleber und auch den will ich noch mal zeigen, weil ich habe zwei verschiedene Fabrikate mitgebracht. Der hier ist jetzt leer, das war mein Schotterkleber. Und der aus dieser Flasche hat den großen Vorteil, man kann die Flasche aufmachen und kann dann diesen Kleber, ich mache es mal zu, damit es nicht nass wird, kann dann diesen Schotterkleber von oben hier ins Gleis reinträufeln lassen. Und dann wird das hier so eine Struktur wie hier vorne an der Seite, da kann man das ja schön sehen. Das heißt, hier ist jetzt wirklich auch alles fest an der Seite. Huch, hat er gesagt und hat den Wagen gleich mitgenommen. Den tun wir kurz rüber aufs Abstellgleis. Hier ist jetzt alles fest, sodass auch der Schotter nicht runterfallen kann, wenn ich meine Anlage zum Beispiel aufstellen würde, um sie zur Seite zu räumen. Außerdem habe ich mal so eine leere Sprühflasche noch genommen von so einem Schotterkleber und habe die oben einfach mit einer Schere aufgeschnitten. Dann hilft mir die so ein bisschen beim Einschottern, weil jetzt kann ich hier mit dieser Sprühflasche auch so ein bisschen hier den Schotter noch drauf machen. Haben wir in der letzten Episode schon gemacht, allerdings in einer anderen Technik. Und so könnte ich noch ein bisschen nachschottern. Hier vorne an der Seite zum Beispiel, da ist mein Schotterbett ein bisschen abgegangen. Da hatte ich zu wenig Leim drauf. Da könnte ich zum Beispiel jetzt nachschottern, indem ich zum Beispiel jetzt einfach hier den Schotter ein bisschen drauf träufel. Das mache ich jetzt mal ganz kurz, so an der Seite. So, ja, dann schotter ich da noch ein bisschen nach. Ganz vorsichtig mit der Schotterflasche. Ihr seht auch hier, der Schotter hat fast exakt die gleiche Farbe wie das C-Gleis hier von Märklin. Und jetzt könnte ich den Schotterkleber nehmen. Dazu machen wir aber kurz den Strom auf der Anlage aus und könnte hier nochmal diesen Schotterleim einfach ein bisschen reinträufeln hier an der Seite mit dieser Flasche. Ja, und dann trocknet der bis zum nächsten Mal auch schön aus. Sieht jetzt sehr nass aus an der Seite, aber bis zum nächsten Mal ist das dann eingehärtet und dann kann ich auch diesen Schotter schön da lassen. Bedeutet, wenn ich mein Brett nehme und das aufräume, also ein bisschen anhebe, um dann wegzustellen, dann bleibt der Schotter da drauf. Genauso wie mit den ganzen Grasfasern. Das überschüssige Gras, das haben wir einfach abgesaugt mit einem ganz normalen Staubsauger und es ist schön geworden. Schaut euch das mal hier an. Das sieht doch ganz toll aus mit diesen unterschiedlichen Grasfarben hier an der Seite. Hier ein bisschen helleres Gras, hier ein bisschen dunkleres Gras. Auch hier vorne bei unserer Baustelle, das ist sehr, sehr hübsch geworden. Da haben wir so ein bisschen ockerfarbene Gräser. Dann geht es hier in so ein Wildgras rein. Hier vorne ein tiefes, sattes Grün hier bei der Bergwiese. Sieht einfach wunderschön aus, was ihr hier sehen könnt. Und auch hier vorne an der Seite, wo es so ein bisschen knittrig wird, haben wir unterschiedliche Gräser. Überall hat mein Kleber nicht geklebt und es gibt ein paar Stellen, die sind weiß geblieben. Da hatte ich einfach zu wenig Leim genommen und bin zu schnell wieder mit der Arbeit fertig gewesen. Deswegen habe ich die ein bisschen kaschiert. Könnt ihr hier sehen an der Stelle zum Beispiel, da oder auch hier vorne an der Seite, da sieht man noch ein bisschen weißen Leim drunter. Das habe ich jetzt ganz kurz gemacht, bevor ich dieses Video gestartet habe. Da habe ich einfach so ein bisschen Flocage drüber geklebt. Könnt ihr hier sehen, nicht Flocage, Foliage heißt das hier. Und zwar habe ich mir so eine Art Teppich hier gekauft. So sieht das aus. Und ich habe nochmal hier einen gefunden von der Firma Heki auch. Also zwei verschiedene Fabrikate hier mal ganz kurz. Funktionieren aber ganz, ganz ähnlich. Und ich mache jetzt mal den hier, den ich schon ausgepackt habe, noch ein bisschen fertig mit euch. Da hat man einfach so eine Struktur, so eine Bodensteckerstruktur. Ich lege das mal hier vorne hin, dann könnt ihr das besser erkennen. Und das zupft man sich einfach ein bisschen mit den Fingern runter,
zieht das dann lang und dann kann man das zum Beispiel irgendwo hinkleben, wo es vielleicht nicht ganz so schön geworden ist. Zeige ich euch mal. Ich habe nämlich gesehen, unsere Knitterfelsen, die sind zwar super praktisch hier vorne, aber es sieht doch ein bisschen anders aus, als wenn man gipst. Also da war ich ein bisschen begeistert am Anfang. Und ich bin immer noch begeistert, weil das einfach in der Zeit wesentlich schneller geht, einfach Papier oder so eine Struktur zu knittern, als einfach zu gipsen. Aber man sieht hier zum Beispiel so eine Kante. Da war es einfach nicht richtig schön reingegipst und dann sieht man das hier. Und damit man das eben nicht sieht, machen wir jetzt ganz was Einfaches. Wir nehmen einfach ein bisschen Leim. Wieder so einen ganz normalen, entweder nehmt ihr so einen Uhu-Holzleim, den ich jetzt hier gefunden habe, der würde gehen, oder hier so einen Graskleber. Beides in etwa genau das, ja, kann man beides verwenden. Ich nehme jetzt einfach mal den hier so ein bisschen, träufel den da rein an der Seite, hier ein bisschen Leim und dann da noch ein bisschen Leim und gehe da einfach rüber, auch hier so an der Seite, hier so an der Kante. Dann nehme ich die Kante noch, also überall da, wo die Knitterübergänge nicht ganz so schön geworden sind, gehe ich da jetzt hin. Auch hier ist mir das noch ein bisschen zu wenig, oder hier die ganze Seite, hier guckt mal, da geht ganz viel, da sieht das ganz so aus. Dann könnte man auch hier nochmal, damit es nicht ganz so gleichförmig ist, da ein bisschen was hinkleben. Dann könnten wir gleich diese Stelle noch nehmen, die ist auch noch so ein schöner Übergang. Und jetzt male ich mir einfach mit dem Leim da so ein paar Stellen hin, die ich später ein bisschen mit dieser Foliage kaschieren möchte. Habe ich auch bei den Gleisen teilweise gemacht, wo dann eben zu wenig Schotter dran war. Und jetzt kann ich damit einfach loslegen, zupfe mir da ein bisschen was runter und setzt es da einfach an. Und schaut, nehmt nicht zu viel, das ist ganz, ganz sparsam, da könnt ihr ganz wenig davon nehmen. Und dann zupft ihr das lieber so ein bisschen länger. Zieht euch das mal so lang hier an der Seite und jetzt ziehe ich das einfach hier drüber und lege das hier so an der Seite in den weißen Leim. Drück's nicht zu fest, weil ich will es nicht platt drücken, sondern ich möchte, dass es später aussieht wie so ein Busch. So, das ziehe ich mir auch ein bisschen länger hier an der Seite. Und jetzt kommt das da einfach drüber, über diesen Weißleim, diesen Holzleim hier an der Seite. Und der trocknet dann später durchsichtig aus. Das heißt, von dem Weißen ist dann nichts mehr zu sehen. Wenn ihr zu sehr mit dem Finger drauf drückt, dann habt ihr nachher ganz viel Gras an den Fingern, weil dann habt ihr den Leim natürlich auch auf den Pfoten. Aber das gehört zum Basteln einfach dazu. Danach geht es in die Badewanne. So, dann machen wir hier noch ein bisschen was an die Seite. So, das können wir da noch draufkleben. Und da vorne auch noch ein bisschen was. Da nehme ich jetzt ein bisschen mehr, damit es so ein größerer Busch hier ist. So an der Seite. Ha? Was meint ihr? Schauen wir uns das mal an. Ah, das sieht doch schon viel besser aus, oder? Gut, also und damit kann man sich jetzt ein paar Minuten beschäftigen. Das geht relativ schnell, wie ihr hier sehen könnt. Das mache ich hier noch an die Seite drauf. Und dann kriegt man so ein paar Böschungen und so ein paar Bösche hier hin. Und das sieht jetzt alles sehr gleich aus von der Farbe. Jetzt nehme ich doch noch mal die andere, weil je mehr unterschiedliche Farben wir hier verwenden, desto realistischer sieht das aus, weil die Natur hält sich auch nicht an den Rahlfächer. Die macht das auch immer in einer anderen Farbe. So, schnippeln wir das kurz auf, die Kunststoffverpackung hier, und nehmen das da raus. So, war schon alles getan. So, schaut mal her, das ist same, same, but different, also eine ähnliche Struktur. Da ist noch ein bisschen Moos eingearbeitet, sieht das zumindest so aus. Und das lege ich jetzt da rein, damit ich nachher den ganzen Teppich nicht irgendwo habe. Und das zupfe ich mir hier einfach wieder ab, mache mir das ein bisschen breiter. Und jetzt kann ich diesen Teppich hier auch da so ein bisschen drauf machen und da noch ein bisschen was drauf an diese Stelle hier, wo ich das gerade so drauf gesetzt hatte. Und dann habe ich hier nochmal eine ganz, ganz andere Struktur und kann das hier ein bisschen kombinieren von den verschiedenen Grasfasern hier so an der Stelle. So, da könnt ihr auch mitmachen. Also das ist wirklich super einfach. Also wenn ihr da jetzt ein bisschen Ferien habt und ihr wollt ein bisschen in den Ferien basteln, dann ist das wirklich so perfekt für die Ferienzeit. Ich sag mal so 2 Wochen Ferien, da kriegt man so ein Diorama schon, ja, also das heißt fertig ist sowas ja nie. Man kann dann immer noch mal weiter ausschmücken hier an der Seite. Jetzt schauen wir noch mal, dass wir von der Schärfe hier noch mal ein bisschen sind. Sage ich mal kurz der Regie Bescheid hier vorne. Dann sieht man das besser. Sonst müssen wir eine andere Kamera nehmen. So, toll, oder? So kann ich mir das sehr gut vorstellen. Ich bin ein bisschen aus dem Licht raus. Und solange da der Gips noch, also der Gips sag ich schon, der Leim noch nicht trocken ist, können wir da auch noch mal mit anderen Farben drüber gehen. Hier so ein bisschen an der Seite. Und dann noch ein ganz kleines Fitzelchen hier an die Seite. Und vielleicht noch eins da rein. Und dann sieht es gleich ganz anders aus. Ja, jetzt nehme ich hier vorne auch noch eins. Da ist auch noch der Leim nicht ganz trocken gewesen. Dann gehe ich auch hier noch drüber.
Und je weniger ihr da macht, je kleiner das wird, desto realistischer sieht das dann später aus. Dauert natürlich auch länger, aber ihr habt ja keine Eile, oder? So, hier noch ein bisschen was in den Bahndamm hinein. Da könnt ihr euch auch ein ganzes Set kaufen. Gibt es auch so ein Starter-Set von den verschiedenen Herstellern für so Bahndamm links und rechts neben den Gleisen. Kann man das dann sehr schön machen. Ich bin einigermaßen begeistert. Das sieht sehr schön aus. Ich mache noch ein bisschen mehr da oben rein an der Seite. Und zwar hier vorne an meinem Wegesrand gehe ich auch noch mal ein bisschen rein mit dem Leim. Hier an der Seite und da an der Seite, weil da wächst nie so gleichförmig. Das pinsel ich mir einfach ein. Und wenn ich mich jetzt gleich wieder umentscheide und man sagt, es ist viel zu viel geworden, ja, dann ist es mir einfach egal, weil dieser Leim, der trocknet, wie gesagt, durchsichtig aus und wird mich nicht ärgern. Na, die Tube mache ich jetzt einfach leer, beziehungsweise mache ich es auch wieder sauber, damit ich nicht den ganzen Graskleber dann in der Tube habe. Und so, jetzt können wir hier oben noch das ein bisschen zurechtzupfen. Das legen wir jetzt hier auf diese Mauer drauf. Dann ist die auch ein bisschen bedeckt mit so ein bisschen Beflockung. Jetzt nehme ich gleich die andere Farbe daneben, damit es auch hier wieder verschiedene Farben hat hier vorne und so weiter und so fort. Ja, was könnten wir noch machen? Was habe ich mir für diese Sendung noch mit vorgenommen? Ich habe mir vorgenommen, dass wir ein paar Figuren noch hinsetzen, dass wir es vielleicht sogar schaffen, noch so ein kleines Gerüst aufzustellen hier an der Baustelle. Ein bisschen ausschmücken wollte ich mit euch noch. Schauen wir mal, wie sehr ich mich jetzt verzettel mit dieser Foliage an der Seite. So, ach, das sieht doch toll aus. Nehmen wir die andere wieder, damit es ein bisschen bunter ist. Und schauen uns das mal hier vorne an, so an der Seite. Yay. So, sieht das doch gut aus. Ne? Schauen wir mal, ob ihr das so sehen könnt. Da kommt, das sieht man jetzt in der Deckenkamera wahrscheinlich einen Ticken besser. Ne? Schauen wir mal hier oben noch, da ist noch so ein Tüpfelchen. So, das war jetzt ein bisschen viel, was ich genommen habe hier von dem Grasding. Da hätte ich jetzt fast ein bisschen weniger genommen. Aber wenn es ist, züpfen wir es einfach nachher wieder weg. Oder wir legen einfach noch andere Grasflächen drüber. Ihr könnt natürlich auch noch mal drüber grasen. Und wenn ihr sagt, ich mache dann noch mal mit einer anderen Grasstruktur was oben drauf, geht das auch. So, jetzt nehme ich ein bisschen weniger. Und ihr seht, je weniger man nimmt, desto schöner sieht das aus. Lieber mit ein bisschen Bedacht, braucht ihr A, weniger Material und B, könnt ihr viel mehr in die Details reinarbeiten. Also keine Eile. Das ist kein Geschwindigkeitsrekord hier. Ihr wisst, ich mache das immer für YouTube einen Ticken schneller, damit ein bisschen mehr passiert in der Folge. Aber ihr lasst euch da bitte einfach Zeit und genießt das Hobby. Das ist ein Genießer-Hobby. So. Ja, ach komm, das sieht toll aus. Na? Und jetzt noch hier ein bisschen an dieser Stelle. Und da war noch was da hinten. Und dann wird es Zeit für die Heißklebepistole. Die ist hinter mir schon mal so langsam vorgewärmt. Ja, das kann mal so bleiben dabei. Die Heißklebepistole ist ready hinter mir und sagt, wann komme ich eigentlich zum Einsatz? Die kommt nämlich jetzt zum Einsatz, wenn es um diese hier geht. Schaut mal, ich habe Bäume mitgebracht. Ganz viele schöne kleine Bäume. Und ich zeige euch mal unterschiedliche Baumsorten. Also jetzt komme ich nicht an mit Buche und Eiche, sondern ich meine mal so Modellbau-Baumsorten. Also hier haben wir jetzt einen sehr, sehr edlen Baum. Der ist so ganz schön hoch. Ich hätte mal gesagt, das dürften so die 20 cm sein. Schätze ich mal. Mal gucken, ob ich gut schätze oder schlecht schätze. Wo ist mein Lineal? Da ist ein Lineal aus der Schule. Das sind, naja, 18 cm. Fast gut geschätzt. So lang ist dieser Baum oder so hoch. Und dann gibt es noch kleine Bäume daneben. Der sieht auch ziemlich schick aus. So, den können wir woanders hinsetzen. Und dann gibt es noch eine andere Baumart. Es gibt nämlich so einen hier. Hier, den Winterbaum oder den Ich baue mir selber den Baum. Das ist einer, so ein Rohling und den kann man dann selber zum Beispiel beflocken. Also wir könnten jetzt auch hergehen und könnten diese Beflockungsstruktur hier nehmen, die ihr gerade gesehen habt, mit der ich gerade ausgebessert habe. Und jetzt können wir mit dieser Beflockungsstruktur den Baum auch selber beflocken, indem wir das dann einfach so drüber machen hier an der Seite. Geht auch. Und dann könnt ihr euch euren Baum selber bauen oder ihr baut euch ein schönes Winterdiorama und könnt dann damit arbeiten. Ganz oft gibt es sowas, das geht auch. Ja, also wenn ihr viele, viele Bäume braucht, Bäume sind ja auch so eine Sache, entweder muss man sich die Zeit nehmen, die selber zu basteln, dann ist es ein bisschen günstiger, aber es kostet einfach viel Zeit. Oder man kauft diese wunderschönen hohen Bäume, die leider etwas teurer sind, muss man dazu sagen, aber dafür halt auch sehr, sehr schön. Dann gibt es noch in den Startpackungen sowas hier. Also wenn ihr viele Bäume braucht, dann gibt es auch diese kleinen Freunde hier, die wir haben. Die sehen ein bisschen einfacher aus,
aber die kann man zum Beispiel auch wunderschön hier an der Seite verwenden. Da passen die eigentlich auch ganz gut hin. Und ich packe die immer so ein bisschen weiter hinter auf die Anlage zum Auffüllen. Also so in die Mitte die kleinen günstigen und dann hinten dran die großen oder vorne dran die großen Profibäumchen. Und dann sieht das eigentlich auch ganz süß aus. Also viele Bäume machen es bunt auf der Anlage. So, und jetzt, wenn ich so weitermache, habe ich einen halben Christbaumverkauf hier drauf. Deswegen, oh ja, jetzt packe ich sie alle aus, dann habt ihr sie einmal gesehen, weil dann können wir nämlich auch schon Stellprobe machen mit den Bäumen, wo wir die hinstellen. Und ich bin ja Fotofreund, ich mag sowas, wenn es auf dem Foto toll aussieht. Deswegen stelle ich mir meine Bäume immer so hin, dass es in den Fotos toll aussieht. Das können wir jetzt hier auch bei YouTube gleich mal üben, weil Foto und Video, ja, beides von der Perspektive, einfach für ein anderes Auge. Und deswegen machen wir jetzt ein bisschen Stellprobe fürs Auge, wo die Bäume gleich stehen dürfen. Und schauen mal, wie hübsch das aussehen könnte. So, Tipp von meiner Seite. Verbaut euch nicht den Blick auf der Anlage. Das heißt, ich würde zum Beispiel jetzt überlegen, 1, 2 schöne große Bäume mal dahin zu stellen, wo sie wirklich auch eine tolle Wirkung haben. Deswegen tue ich jetzt die kleinen Bäume einfach mal an die Seite. Die packe ich dann später vielleicht hier so an die Seite vom Anlagenrand. Schau mal, dass ich mit den traumhaft schönen großen Bäumen anfange. Also hier haben wir einen sehr schönen großen Baum und ich habe noch einen zweiten sehr schönen großen Baum mir geleistet. Die beiden hätten wir. Ne? Und jetzt können wir mal schauen in dieser Kameraperspektive. Das sähe hier eigentlich schon sehr schön aus an der Seite, weil wir damit ein bisschen diese Anlage hier vorne verdecken. Das heißt, es entsteht jetzt so eine Zweiteilung der Anlage. Bedeutet, wenn man von der Seite schaut, hat man so diesen Anlagenteil im Blick. Und wenn man von der anderen Seite schaut, dann hat man so diesen Anlagenteil im Blick. Wir könnten aber auch die Bäume hier an die Seite setzen, hier vorne. Dann würden wir auch der Anlage nochmal eine andere Perspektive geben. Na, dann hätte man quasi hier zum Rumfahren, wäre hier was anderes. Ehrlich gesagt finde ich das hier fast am schönsten. Na, was meint ihr? So hier vom Blickfeld. Dann hätte man hier vorne, wo die Bahn um die Kurve fährt, sieht es eben nicht nach so einer kleinen Bahn aus, sondern wir kaschieren auch die Strecke ein bisschen von der Planung und sagen, guck mal, hier geht es weiter, dann sieht man nicht die Kurve. Finde ich schaue es mir mal von oben an. Hier an der Stelle die beiden großen Bäume. Jetzt können wir sagen, ja, es war da hinten aber auch schön. Ja? Dann irgendeinen Kompromiss müssen wir finden oder wir müssen mehr Bäume organisieren. Ich stelle die jetzt mal dahin, wie es da aussehen würde. Auch schön vom Blick her. Gefällt mir fast am besten, die Bäume in die Mitte zu setzen. Ne? Ich sehe schon, wir brauchen mehr Bäume. Also, weil hier kann ich mir auch noch so Büsche reinsetzen. Soll ich die da mal reinsetzen hier? Oder hier vorne? Das würde auch gehen. Na, also je nachdem. Ihr seht schon, es gibt keine Oder-Entscheidung, sondern es ist eine Und-Entscheidung. Ich muss mehr Bäume organisieren. So, ich mache den jetzt dahin, den einen, hier, weil dann kann man hier auch schön durchgucken von der Kameraperspektive. Ich habe ja gesagt, ich mache es fürs Auge. Deswegen nehme ich jetzt diesen Freund und jetzt nehme ich die Heißklebepistole, mache mir da unten 2, 3 Tropfen drauf und dann drücke ich diesen Baum fest hier unten an der Anlagenplatte an. Damit ihr euch die Finger nicht verbrennt, nehmt ihr am besten noch eine Pinzette oder einen Stift und drückt da den an, damit er hier einmal fest steht. So, und dann können wir später hier wieder mit ein bisschen Flocage um den Baum herumgehen. So, da steht er schon, oder? Und sieht gut aus, macht sich gut. Dann kommt der zweite. Einen zweiten schönen haben wir noch. Könnten wir auch hier herstellen, ehrlich gesagt. Sieht auch schön aus, verdeckt aber hier den schönen Blick in den Bahnhof hinein. Finde ich gar nicht so toll. Den könnten wir auch theoretisch, sollen wir den da herstellen? An die Seite, dann haben wir einen hier und ich mache den jetzt hier auf die Seite gegenüber. Dann haben wir so ein bisschen Tiefe. Vordergrund, Mittelgrund, Hintergrund, sagt der Fotograf. So, und den wieder mit Heißkleber ein bisschen einkleben und dann darüber. Und also ehrlich gesagt, es schreit nach mehr Bäumen. Einfach noch mehr Bäume auf die Anlage, dann sieht das noch realistischer aus. Zählt einfach mal, wenn ihr nachher aus dem Haus geht, wie viele Bäume allein bei euch vor der Haustür stehen. Da seid ihr bei 50, 60 Bäumen hoffentlich sehr schnell dabei. Ja, also das geht schnell und macht natürlich die Anlage unheimlich belebt. So, der Freund steht hier und jetzt können wir wieder hergehen, nehmen wieder unseren kleinen Holzleim, den ich gerade eben schon hatte und leimen hier einfach am Baum unten wieder ein bisschen ein, hier unten an der Seite und kleben da gleich wieder ein bisschen Flocage drüber, damit das hier so ein bisschen verwildert eben unten aussieht. Da reicht jetzt ein kleiner Tupfer und jetzt nehmen wir wieder ein bisschen was von dem Zeug, das ich schon wieder zur Seite geräumt habe.
Hier ist es. Und dann nehmen wir jetzt ein bisschen was von dem dunkelgrünen hier rein, nicht so viel, ganz wenig. Und kleben das einfach hier unten noch hin. Dann haben wir so einen kleinen Busch da unten noch am Baum, wo dann immer die Hunde, ja, ihr wisst schon, ne? So, in der Richtung. Sieht gut aus, oder? Ja, Mensch, toll. Und das machen wir auf der anderen Seite auch. Dann wird diese Baumkante nicht so hell werden. Ich stelle mal kurz zur Seite. Ich kann noch mal kurz die Bahn wegtun, dann kann man es besser sehen. So, der kleine Baustellenzug kommt zur Seite kurz. Dann seht ihr auch was vom Bäumchen. Und jetzt nehme ich das auch wieder hier hin und nehme da einfach ein bisschen was von dem Weißleim hier, tupfe den hier drauf, hier an der Seite und da an der Seite. Ich möchte, dass es einmal ein bisschen rumgeht. Da drüben auch. Und dann kann ich hier schon wieder ein bisschen Foliage drauf machen. So, jetzt nehme ich die andere Farbe von diesem Grasbüschelzeug und ziehe mir die darüber. Okay, so. Bisschen länger ziehen. Rauf damit. Und ich mache es nicht nur aufs Bäumchen, sondern auch ein bisschen daneben. Und jetzt nehme ich die zweite auch noch. Und dann hier drüben drauf nochmal an die Stelle. Ihr könnt natürlich auch ein paar andere Büsche euch noch organisieren. Also da gibt es jetzt wirklich, da gibt es dann wirklich im Modellbau alles Mögliche an Zubehör. Das sind ja mal so die Kleinigkeiten, die man sich dann mal leistet, wenn man einfach mal in die Stadt geht, Modellbaugeschäft, und man rennt so 2-3 Mal um die große Lok herum und denkt sich so, vielleicht erst wieder zum Geburtstag. Aber die kleinen Sachen, die nimmt man mit, weil die machen zwischendrin auch eine ganze Menge Spaß und machen auf der Anlage einfach viel her. So, na, wir haben noch ein paar Bäumchen. Jetzt haben wir 2 kleinere. Jetzt können wir ein bisschen auffüllen. Wir können sagen, ein Baum steht selten allein und deswegen kommt der zweite vielleicht hier an die Seite. Oder wir könnten den jetzt auch mal noch hier vorne hinstellen an dieser. Das ist mir zu klein. Vielleicht mache ich den aber jetzt auch hier hin. Also ihr merkt schon, ich bin noch unentschlossen. Ich setze den jetzt, glaube ich, vielleicht so 2 Bäumchen hier hin nebeneinander. 2 kleine, dann hat man hier so eine Anlagenkante. Oder doch hier vorne. Na, muss noch mal gucken. Die sind halt sehr ähnlich, gell? Muss man sich auch überlegen. Ah ja, der könnte hier stehen, wunderbar, zum Abschluss des Maschendrahtzauns. Den habe ich mittlerweile auch aufgestellt. Das war ein bisschen eine Fieselarbeit, aber jetzt steht er sehr schön. Und jetzt steht der andere Baum hier. Da kommt auch noch mal gleich ein bisschen Foliage und Flocage und wie das alles heißt drüber. Wir machen es einfach schön grün. Und dann könnten wir hier eigentlich auch noch einen hinstellen, so an die Seite. Da müssen wir aufpassen, dass der Zug noch durchkommt. Das wird ein bisschen eng möglicherweise. Vielleicht noch mal hier hinstellen. Na, so auf die Seite. Ihr merkt schon, da kann man sich jetzt echt schön ein bisschen verzetteln. Ich stelle den jetzt dahin. Hier neben die Laterne. Dann sieht es von der Seite auch schön aus in eurer Blickrichtung. Und probiere da ein bisschen rum. Ne? So, was machen wir als nächstes, bevor ich mich verzettel beim Bäumchen kleben? Ihr merkt, ich bin voll im Bastelmodus. Ich könnte da jetzt stundenlang mich beschäftigen damit. Wenn ihr so lange Zeit habt auf YouTube, dann seid ihr herzlich eingeladen. Aber wir wollen noch ein bisschen mehr machen. Deswegen 2 Bäumchen gibt es noch und den Rest mache ich dann nachher ohne euch. Und zeige euch noch 2, 3 andere Kleinigkeiten. So, der sieht hier noch gut aus da hinten. Da, neben so einem Haus immer noch so ein Baum, finde ich immer sehr, sehr schön. Dann hat das nochmal eine andere Tiefe. Und wenn wir gerade schon beim Haus sind, schaut euch mal bitte dieses Dach an von diesem Haus. Ja, das ist alles noch ganz, ganz neu. Das ist ein Kunststoffdach, das wir hier haben. Und das machen wir jetzt erstmal dreckig. Ja, da gibt es jetzt ein bisschen was wir brauchen. Und zwar holen wir uns jetzt ein paar Patina-Pulverdöschen. Die kann man auch kaufen, so sehen die aus. Ein bisschen Patina-Pulver in verschiedenen Farben. In Weiß, in Rost. Nochmal ein anderes Rost, dann haben wir hier so ein bisschen Grünspan an der Seite, noch mehr Braun, dann nochmal ein bisschen schwarz wie Kohle, falls da mal eine Dampflok dran vorbeigefahren ist. Und jetzt habe ich einen kleinen Pinsel mit dabei. Wo ist er? Da ist er, so ein kleiner Tupferpinsel. Und da nehmen wir jetzt erstmal den Grünspan ein bisschen raus. Und das mache ich lieber nicht an der Anlage, nicht, dass ich das hier drüber schütte. Dann haben wir gleich alles patiniert und gealtert oder auch gewettert, sagt man teilweise dafür. So,
Und jetzt können wir hier reingehen mit dem Pinsel an der Seite. So, ich glaube, ich lege es mal kurz zur Seite, damit ihr es sehen könnt. So, hier kann ich mit dem Pinsel jetzt ganz kurz reintupfen. Und jetzt gehe ich mal zu dem Haus rüber und patiniere da ein bisschen drauf. Seht ihr, das ist schon sehr deckend geworden. Das ist schon viel zu deckend hier, das Grüne. Deswegen reicht da auch ganz wenig. Ich zeige das mal, indem ich das mal in diesem Kopfsteinpflaster hier mache. Ganz typisch, ja. So ein bisschen grünes Moos im Kopfsteinpflaster. Sieht sehr, sehr gut aus. Das heißt, da oben kann ich jetzt mal so ein bisschen anfangen. Später kann man da mit dem Sprühkleber noch drüber gehen und dann kann man das auch noch festmachen. Aber es hält auch so und dann kriegt man das hier hin. Jetzt haben wir hier den Grünspan. Idealerweise macht man das jetzt nicht so aufs Dach, wie ich das jetzt hier gemacht habe, sondern macht das ein bisschen unten an die Fensterläden ran oder hier so an die Geschichten. Und man kombiniert wieder ganz viele verschiedene Farben. Ja, man kann das auch theoretisch hier oben an so eine Laterne machen, an der Seite. Und jetzt kombinieren wir wieder mehrere Farben an der Seite. Das ist also ein bisschen Moos, das wir hier oben haben. Jetzt nehmen wir noch ein bisschen Roststruktur dazu. So, ich mache es wieder hier hinten auf. Und dann gibt es noch ein bisschen Rost hier an die Seite. Diesmal nehme ich weniger. Jetzt nehme ich den Pinsel nur ganz vorsichtig rein und klopfe ihn da gleich mal wieder aus. Und dann gehen wir hier so drauf, so an der Seite. Ihr seht, so richtig wenig geht da nicht. Da müssen wir jetzt wieder schön drauf tupfen. Das dauert jetzt einfach ein bisschen, weil das muss man eben jetzt hier gut verteilen, damit es eben nicht diese eine sehr präsente Farbe hat, sondern eben ganz, ganz wenig wird. Ich verteile das jetzt mal hier so ein bisschen nach oben auf die andere Seite. Ja, jetzt wird doch dann Schuh draus. So sieht das doch schon wesentlich besser aus. Und wie gesagt, ich tupfe das immer gerne da so rein und nicht drüber streichen. Dann sieht das besser aus. Aber ihr seht, das kann man auf diese Art und Weise auch sehr schnell verteilen. Zum Beispiel so eine Grundstruktur. Und dann kann man das auch noch mal hier so ein bisschen dann später noch mal drüber tupfen. Dann sieht das so aus, als hätte es da monatelang auf dieses Dach geregnet. Ich deute das jetzt mal nur so ein bisschen an. Und dann mache ich das nachher ohne euch schön fertig. No, aber sieht schon gleich ganz anders aus. Gerade hier oben, wo immer so ein bisschen der Schmutz rankommt, wenn es dann so regnet. Hier oben, da kann man das gut dran setzen, dass da von oben so ein bisschen einfach hier oben der Schmutz dran ist am Häuschen. Dann merkt man hier auch da wieder mehrere Farben gut verteilen. Ne? Und dann wird das gleich ein bisschen auf alt gemacht. So, wie gesagt, das mache ich dann in aller Ruhe sauber, beziehungsweise in aller Ruhe nachher in den Details. Und packt diese Patinadöschen kurz an die Seite. Also ihr könnt ja jetzt von mir aus alles patinieren. Ihr könnt auch theoretisch dieses Baustellenwägelchen, wenn euch das zu sauber ist, hier gleich oben da. Das kann man auch schmutzig machen. Hier oben so ein Dach von so einem Baustellenwägelchen, das ist ja auch nicht sauber. Ja? Also gleich mal rauf damit. Also wenn ihr den Pinsel gerade in der Hand habt, einfach mal alles ein bisschen alt machen. Auch so ein Prellbock da hinten, der will alt sein. Das will alles schön schmutzig und alt sein. Ne? Also hier nix fährt da niegelnagelneu rum. Habt ihr schon mal einen Baustellenwagen gesehen, der total sauber ist? Ja, vielleicht auf der Baumesse. Ne? Aber sonst nirgends. Und das können wir wunderschön hier überall machen. Auch so hier unser Signal können wir ein bisschen patinieren. Da unten, da rostet es vielleicht noch ein bisschen an der Seite. Also das können wir bei allen Sachen machen. Und dann sehen die nicht mehr ganz so neu aus, wie wenn die frisch aus der Packung kommen. Das macht eine ganze Menge Spaß. So, jetzt wird es Zeit für Figuren und Ausschmückungen. Ich habe ganz viel fertig gebastelt. Bei den Häuschen war ja so viel Zubehör dabei. Und jetzt wird es Zeit, das langsam mal aufzustellen. Guckt mal her, unsere Baustellenmitarbeitenden brauchen auch ein kleines Toi-Toi-Häuschen. Kleben wir gleich mal fest. Da waren 2 in der Packung mit dabei. Also kommt eins erstmal hier an die Seite. Das klebe ich jetzt hinter dieses Häuschen hier. Da sieht das ganz gut aus. So, das könnt ihr jetzt in der Deckenkamera sehen. Genau, da ist das erste Klohäuschen und ich klebe es einfach mit Heißkleber dahin. So, zweites Häuschen kommt ganz woanders hin. Kommt auf die Baustelle, damit die Baustellenmitarbeiter auch was haben. Das stellen wir jetzt einfach hier an die Seite hin. Da steht es erstmal sehr einsam, aber da kommt gleich noch was daneben, nämlich der Baustellenwagen. Der kommt da gleich an die Seite daneben und den könnten wir jetzt entweder da einfach dran stellen, aber dann kippt der so leicht um. Ich klebe den jetzt einfach fest. So, und das ist jetzt eine Sache, da würde ich euch jetzt empfehlen, ganz wenig Heißkleber zu nehmen, weil sonst sieht man diesen Klebepunkt danach und das sieht dann gar nicht mal so cool aus. So, sagte er und hat den Punkt schon zu groß gemacht. Na, was für ein Gebatzel. Jetzt haben wir die ganzen Fäden. Solange der Kleber noch heiß ist, die Fäden einfach abtrennen. Sehr gut.
und dann rauf mit dem Wägelchen auf die Anlage. So, mit den Klebepunkten. Und auch den könnten wir jetzt gleich mal patinieren und ein bisschen schmutzig machen, diesen Bauwagen. Den hätten wir jetzt auch theoretisch einleimen können. Also wir hätten jetzt auch den Weißleim nehmen können und den Bauwagen so ein bisschen wieder auf die Anlage stellen. Ich nehme ein bisschen Grünspan. Bisschen Grünspan muss drauf. Jetzt habe ich ihn gerade in der Hand gehabt. Ihr merkt, ich bin ein bisschen in das Altern verliebt. Also hier, da jetzt ein bisschen nehmen davon und gleich mal da drauf. So. Na, das mache ich natürlich jetzt so, dass der Kleber gleich wieder runtergeht. Das war jetzt nichts. So. Ja, das war jetzt ein Schmarrn, das zu machen, während der Kleber noch nicht trocken ist. Aber es sieht gut aus, oder? Es sieht viel, viel besser aus. Und jetzt mache ich nochmal einen ordentlichen Klebepunkt auf den kleinen Baustellenwagen, damit ihr seht, was funktioniert nicht. Oh, das Klohäuschen darf auch patiniert werden. So, wo ist in welche Richtung klebt denn der? Klebt nicht? Okay. Da muss nochmal ordentlich Kleber unten dran. Dann machen wir da einfach Erde drunter, wenn der Klebepunkt zu groß ist. So, ich nehme ihn nochmal kurz zu mir, den Bauwagen. So, machen wir einen ordentlichen Klebepunkt unten dran. Einmal, zweimal, dreimal, viermal. Und jetzt ist aber auch gut damit. So, und jetzt kleb, als wenn es keinen Morgen gäbe. So, kurz andrücken. Jetzt bleibst du bitte hier. So, hält. Dann, man braucht natürlich auch eine kleine Mülltonne. Eine kleine Mülltonne, die kleben wir auch einfach mit dem Heißkleber. Die kleben wir jetzt bei unserem Geräteschuppen auch hinter das Haus. Schauen wir uns in der Deckenkamera an. Der kommt jetzt hier hinter. So, da kommt die Mülltonne hin. Ne, da war der Klebepunkt zu klein. Können wir auch mit einem Hin- und Wegkleber machen, mit einem kleinen oder mit wieder Leim, geht auch. Wie gesagt, man soll es halt nicht sehen. So, jetzt ist da die Mülltonne. Auch die können wir patinieren, na, und können die ein bisschen mit Grünspan und mit Rost versehen. Sieht auch gut aus. So, dann, tolle Sachen an der Baustelle. Europaletten und Holzkisten, die wir jetzt hier haben. Jetzt kommen die Details dran. Europaletten, die rumliegen, hier an der Seite, die liegen ja manchmal auch so querscheps übereinander. Die können wir gleich auf die Baustelle legen. Wir können aber auch mehrere Europaletten übereinander machen. Dann liegen die hier so übereinander schon da rum. Dann haben wir vielleicht eine Holzkiste hier an der Seite, in der Sachen liegen. Die können wir mal hier vorne an die Baustelle stellen oder legen die so rum. Dann sieht es aus wie eine Kiste, die noch verpackt ist an der Seite. Und hier auch noch eine Holzkiste. Dann liegen hier zwei Holzkisten schon mal verpackt. Und jetzt müssen langsam unsere Männchen einziehen. So, legen wir da noch hin. Noch mehr Holzkisten. So, gibt ja immer eine ganze Menge Zeug, das an der Baustelle schon bereit liegt fürs nächste Mal. Und dann haben wir noch sowas hier. Container, die rumliegen auf der Baustelle. Da ist noch ein zweiter, der liegt hier rum dann. Und den kleben wir kurz fest. Dann klebt er schon mal. Den legen wir jetzt dahin. Kurz andrücken. So. Und dann noch einen zweiten. So, wenn ihr jetzt sagt, ihr habt zwei in der Packung drin, ihr müsst die nicht alle überall hinlegen. Ich kann auch den jetzt wieder zum Beispiel hinten da an mein Betriebswerk hinlegen, an meinen Güterschuppen. Und dann habe ich die Elemente überall verteilt. Dann muss nicht überall das Gleiche rumstehen. Also manchmal sind da ja reichlich Sachen dabei. Und dann kann man die auch woanders hinstellen. Hier haben wir zum Beispiel noch so einen Auflieger hier. Den können wir daneben liegen. Dann liegt der hier neben dem Baustellenwägelchen oder auch nicht. So, hier haben wir ein Gerüst zusammengebaut. Theoretisch könnte nämlich auch unser Lokschuppen in Bau sein. Und dann stellen wir einfach das Gerüst auch an die Seite dahin. Und dann wird auch da noch gebaut. Ja, wir haben ja eine tolle Baustellenpackung mit dabei. Dann kleben wir diesen Gerüstteil, Anbauteil da auch noch an. So, kurz Heißkleber nehmen. Einmal hier, einmal da, einmal dort. Noch einen Klebepunkt ans Haus. Dann hält es auch, wenn der Wind kommt. Und dann geht es hier ans Haus ran. Und wenn ihr jetzt irgendwelche
Fäden noch von der Heißklebepistole dran sind, dann machen wir die nachher einfach mit einer Pinzette schnell weg. So, jetzt brauchen wir die ersten Figuren, die einziehen dürfen. Ich habe welche mitgebracht und zwar Maurer aus einer kleinen Packung. Die dürfen jetzt auch schon mal kommen. Machen wir kurz vorsichtig hier die Packung auf. So, Vorsicht auf die Finger. Acht geben, so. Na, der ist ja gleich zweimal zu. Da oben. So, jetzt ist sie offen. Und jetzt haben wir unsere Maurer. Der hier mauert rum. Der hier steht auf der Leiter. Der hier hat eine Schubkarre dabei. Und der hier schaufelt sich einen ab. Und dann haben wir noch hier Kleinigkeiten rumliegen. Und das packen wir jetzt nach vorne mit einem kleinen Kleber. Und zwar habe ich mir einen Hin- und Wegkleber organisiert. Mit dem können wir jetzt mit dem Pinsel einfach das auftragen und können überlegen, wo soll dann da wer stehen. Ich bin dafür, dass der Bauarbeiter mit der Schubkarre, der darf einfach hier vorne mal reinkommen. Deswegen träufeln wir da jetzt ein bisschen was von diesem Hin- und Wegkleber rein und stellen den Bauarbeiter mit seiner Schubkarre, da brauchen wir mehr. Die Schubkarre ist so lang. Auch der trocknet hier durchsichtig aus, dieser Leim. Deswegen kommt er jetzt da einfach drauf und wird hier angeklebt an der Seite. So, der darf dann hoppala, trocknen. Dann haben wir den hier, der auskippt. Wo kippt der aus? Der kippt auch daneben gleich aus. Den pinseln wir da unten ein, an den Füßen. So, und nehmen den gleich da, hoppala. Daneben, der kippt das jetzt hier aus. Das kippt er hier aus an der Seite. Zu wenig Kleber. Wenn ihr merkt, das funktioniert mit dem Hin- und Wegkleber nicht, mit diesem Leim, dann nehmt ihr einfach die Heißklebepistole und macht nachher einfach wieder ein bisschen Erde an die Seite. Dann sieht das auch gut aus. So, der ist jetzt hier dran. Dann haben wir so Kleinigkeiten hier. So, die nehmen wir noch dahin an die Seite und kleben die fest. Und der Maurer, der hier oben steht, der darf natürlich an der Mauer stehen. So, ein bisschen mehr Leim für den hier. Und der steht jetzt hier oben und darf mauern. Ne, aber mit mehr Kleber. Jetzt seht ihr schon, die kleine Anlage zu lange, ich komme da nicht gescheit hin. Aber deswegen pinseln wir da oben jetzt einfach viel rein. Da könnte man jetzt auch einen Kunststoffkleber nehmen, weil Kunststoff auf Kunststoff ist natürlich leichter mit dem Kunststoffkleber hier oben. Aber ihr seht, der Maurer steht hier mit seiner Kelle und sieht eigentlich ganz süß aus. So, jetzt haben wir noch eine letzte Figur und ich bin immer noch nicht fertig. Ich habe noch so viele Details und ich mache jetzt Folgendes. Ich wünsche euch jetzt ganz viel Spaß beim Weiterbasteln und zeige euch jetzt einfach ein paar wunderschöne Impressionen noch von dieser Märklin Modelleisenbahnanlage. Alles, was ihr zum Nachbauen braucht, findet ihr auch im Beschreibungstext in den Links verlinkt. Viel Spaß beim Basteln und wir sehen uns einfach wieder hier auf YouTube. Bis dann!